Felicity und Flick werden unsere Macaroni mit Karotten lieben. Und zum Nachtisch gibt's leckeren Karottenkuchen. Niam, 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 niam. Guck mal! Oh nein! Wo sind denn die Karotten alle hin? Bis zur nächsten Ernte dauert's noch Wochen. Oh, und was machen wir jetzt? Ich weiß es auch nicht, Twist. Was machen wir denn nur mit den ganzen Blättern, Flick? Tja, wenn wir nicht wissen, wohin, haben wir eben Spaß damit. Hui! Ja, das macht Spaß. Zusammenhaken müssen wir die Blätter trotzdem. Felicity, Flick, wir müssen das Abendessen heute leider absagen. Anscheinend läuft der Tag bis jetzt für keinen von uns gut. Hä? Wie meinst du das? Wir haben hier so viele Blätter und wissen nicht, wohin damit. Mir fällt gerade die perfekte Lösung für all unsere Probleme ein. Mulch! Nichts lässt Pflanzen besser wachsen als nasse, aufgeweichte Blätter. Aber bis das Gemüse sprießt, dauert es noch ein paar Tage. Das heißt, wir haben immer noch nichts zu essen für heute Abend. Tut mir leid, dass ich euch enttäuscht habe. Arme Bree. Wie wär's jetzt mit einem Zauber? Ja, wieso ist mir das nicht eingefallen? Mit einem Zauber wird sie sich wieder besser fühlen. Wow, der Mulch hat wirklich gute Arbeit geleistet. Ich hätte nicht gedacht, dass Karotten so schnell wachsen können. Lasst uns essen. Hier, bitte sehr. Danke. Juhu, was für ein Glück wir haben. Wir können uns um den Eiswagen kümmern, solange die Pinguine zum jährlichen Watscherennen im Frostwald sind. Karotten-Guave, meine Lieblingssorte. Warte, wir sollen das Eis herstellen und es nicht essen. Entschuldigung. Gut, dass ich das hier gebaut habe. Ja. Wir haben den Pinguin das Geschäft ruiniert. Hey, und was ist mit der Eis- und Schneemaschine? Eine super Idee. Die Maschine bringt arktischen Wind den ganzen Weg aus dem Frostwald hierher. Schnell stellen wir alles zurück in den Eisschrank. Und fertig. Wir haben es geschafft. Problem gelöst. Wir haben uns eine Belohnung verdient. Ein Eis? Nein, nie wieder. Hallo, ihr lieben Leute. Ich bin's wieder, Felicity Fox. Hallo. Als nächstes hier auf unserer Bühne wieder zwei meiner allerbesten Freunde. Ich bin Petta Peacock. Und das ist mein Gesangspartner Flap. Wir arbeiten gerade an einem Duett. Zusammen zu singen ist nämlich das, was wir am liebsten tun. Wisst ihr, es macht uns zu stolzen Pfauen. Hab ich recht, Flap? Übrigens ist Petta auch ein echter Modefan. Wow. Oh, was für eine wunderschöne Feder. Und außerdem kannst du sie dir ins Haar stecken. Für besonders viel Eleganz. Oh, umwerfend. Petta und Flap sind unsere neuesten Freunde hier in Wunderwald. Wir sind aus Dschungelwald gekommen. Das ist am Rand von Immergrün. Ja, dort, wo es schön und warm ist. Jaha! Und weil wir so gern für andere da sind, haben wir dafür gesorgt, dass Petta und Flap sich bei uns sofort wie zu Hause fühlen. Wir werden gut auf euch aufpassen. Ihr werdet keine Feder rühren müssen. Obwohl Flap zuerst noch etwas ängstlich war, konnten wir ihn schließlich doch überzeugen. Es macht uns sehr stolz, euch unsere Freunde nennen zu dürfen. Nein, nicht einfach nur Freunde. Familie. Wir sind überglücklich, dass Petta und Flap hier bei uns bleiben. Und ob sie singen oder sich schick machen, eines ist ganz sicher. Sie passen einfach zu uns und wir werden immer zusammenhalten. Ich sag ja immer, Lachen mit deinen Freunden ist wie Musik für die Ohren.